Kronprinz. Bis heute bei den Scheibenschützen zum Chorfrühstück hier in diesem Hohen Hause erschienen. Und wir, ich sehe, du hast deine liebe Patentante schon mitgebracht. Unsere liebe Erlkönigin, wo ist sie dann? Ah, die sitzt da hinten noch. Deine liebe Erlkönigin ist ein Kind des Herzens. Denn auch ich bin ein Kind der Liebe. Ich bin als sechstes Kind von 10 geboren worden und war das schönste Kind bei der Mütterberatung. Nun, lieber Kronprinz, frage ich dich, bist du aus freien Stücken hierher gekommen? Dann antworte, ja, ich bin es. Ja, ich bin es. Ja, ich bin es. Wirst du deine Königin allzeit lieben und beglücken? So antworte, ja, ich möchte es. Ja, ich möchte es. Lieber Kronprinz, verspreche der gesamten Mannschaft, die hier in diesem Hause ist, dass am Schützenfest niemand verdursten möge. So antworte, ja, ich verspreche es. Ja, ich verspreche es. Nun rufe ich die Taufpaten hier mit zugegen zu sein. Einmal den Herrn Präsidenten Rudolf Bröns und den Major der Scheibenschützen Helmut Hauser. Sehr geehrte Festversammlung, liebe Freunde im Herrn, wir, die wir heute hier alle versammelt sind in diesem Hohen Hause hier, wir haben etwas Sammels, was wir, wollen wir mal so sagen, was wir all die Jahre nicht mehr getan haben. Aber wir haben hier einen Kronprinzen vor uns sitzen sehen. Machen wir uns nass. Wir haben den Präsidenten getauft im Hohen Festzelt. Hier ist das Zelt noch höher, hier ist der Himmel über uns. Und wir haben einen Kronprinzen, der sich allzeit hier in Wefel oder schon länger Zeit in Wefelhofen aufhält, aber noch nicht mit Wasser, Erftwasser getauft wurde. Heute, ja, schau mal, und mach du noch nass, Mann. Lieber Kronprinz, Kraft meines Amtes werde ich nun die Taufe vollziehen. Und ich werde dich taufen auf den Namen Gartenstadt. Herr Präsident, Herr Major, Sie als Pate sammelt, versprecht dem Patenkind, dass ihr ihm allzeit kräftig unter die Arme greifen. Ja, wir versprechen. Ja, wir versprechen. Ein lieber Täufling. Ich taufe dich mit dem Erftwasser. Ich taufe dich mit der Liebe der Heimat. Ich taufe dich als Gartenstädter. Ab heute kannst du sagen, ich bin ein Kind der Gartenstadt. Lieber Täufling, wir Sammels wollen wir mal so sagen, dass normalerweise Sammels bist du ja hier ungeschoren runtergekommen, du siehst doch so herrlich jetzt aus. Aber wenn du dich mal vom Platz erheben würdest, stell uns dir einmal da hoch. Deshalb kommt das drin. Jetzt machen wir. Meine hochverehrtes Publikum hier, ich würde sagen, wir werden dir, lieber Kronprinz, ey, mich doch nicht, du, also,
werde dir, lieber Kronprinz, im nächsten Jahr werden wir dir treu die Stange halten. Wir werden dir und deiner lieben Königin, die dann heute Abend zur Königin gekrönt wird, werden wir stolz als Scheibenschützen hier und überall dir, was soll man sagen, überall den Weg begleiten. Und zum Abschluss singen wir jetzt das Lied der Gartenstädter. Darf sich widersetzen. Ich bin ein hübsches Jung und auch noch jen marschiere. Und auch noch Kirmes Dampf, das Trümmelche kräftig rühre. Ich bin ein hübsches Jung, drum bin ich stolz. Denn all die hübsches Junge sind nur Sehnemolz. Hoch lebe die Gartenstadt und alle Bürger, die sie hat. Hoch lebe die Gartenstadt und alle Bürger, die sie hat. Marschier ich von der Krumm bis in das Römereng, treff ich der Hüppe, der Bitter, das Drücken auf der Schenk. Doch das schönste Stück von unserem Chor, das ist so ein Blick für mich, unser Major. Hoch lebe die Gartenstadt und alle Bürger, die sie hat. Hoch lebe die Gartenstadt und alle Bürger, die sie hat. Wo uns Gartenstadt auch 20 Jahre verloren. Doch Jott sei Dank, wo unser Jottfried schon geboren. Der hat gekämpft bis an sich ihre Brücher eng. Dort ist die Gartenstadt wieder in der Häng. Hoch lebe die Gartenstadt und alle Bürger, die sie hat. Hoch lebe die Gartenstadt und alle Bürger. Und ist der Blücher und der Wohlert lang verstorben. Sie stand am Himmelspürze und sind ob uns am Lore. Sie rufen laut uns so, ach, madisch freut. Denn nicht lebe, es tut keine Ewigkeit. Hoch lebe die Gartenstadt und alle Bürger, die sie hat. Hoch lebe die Gartenstadt. Meine sehr geehrten Damen und Herren, das Fleisch steht trotzdem bereit, Edgar Zoll.